Okay. Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge Raft, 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 Raft mit dem Manu. Hallo. Willkommen zurück, Matrose. Wir sind wieder auf der See. Eine Woche ist schon wieder vergangen. Wir müssen jetzt das ganze Fleisch für die komischen Viecher da killen, die wo wir letztes Mal umgebracht haben. Ja, mach das mal. Zeug da, das Verfluchte. Was haben wir heute vor, Manuel? Wir sind da immer noch bei dem Schiff. Als Erstes gehen wir mal in Anker lichten. Und ich gebe jetzt einmal das neue Ziel ein, denn wir haben. Ja. Oh, lebst noch? Ja, ja. Geht schon noch. Genau. Wir waren jetzt in Wasagetan und da haben wir jetzt fertig. Und wir fahren jetzt nach Balboa Island und das ist 3298. Jetzt warte mal. Der Hai beißt. Ich weiß schon, ich hab keinen Speer. Ah, warum nicht? 9, 8. Natürlich. Ich bau's gleich wieder dran. Das ist genau gegengesetzt. Aber bevor wir jetzt unser Segel drehen, fahren wir lieber unten einfach weiter. Na? Ha? Wir haben ja jetzt Was hast du vor? letztes Mal so ein Lenkrad gekriegt, beziehungsweise wir können ein Lenkrad bauen. Nice, Manuel. Wie tüfte ist das denn? Und das bauen wir jetzt gleich einmal und schauen wir mal, ob wir das da oben hinbauen können. Warum ist in unseren Dingern nichts angepflanzt? Was für Dinger? Ah, die Dinger, du. Weißt du, was ich meine? Meine Bäume. Ui! Hör auf, du bist nicht. Manni! Aber mir dreht sich alles durch. Ui, ui, ui. Da wird mir ja ganz schwummrig, du. So, jetzt wieder ein geradeaus da. Ja, danke, passt schon. Halt, das war schon zu viel, das war schon zu viel, das war schon zu viel. Wieder ein wenig zurück. Ich schau jetzt nicht mehr aufs Wasser raus. Warum denn? So, jetzt müsste man eigentlich geradeaus drauf hinsegeln. No, weit nicht. Noch ein bisschen wenden. Kommt darauf zusammen, was hat er getan? Was er getan? Da fahren wir jetzt grad noch mal vorbei. Bloß sagt das scheiß Heinerviech, das nagelt schon wieder alles. Weg! Ich geb dir gleich eine mit. Gib dir gleich eine mit. Übrigens, mein Jung. Ja, jetzt erzähl mir etwas. Du hast ja letztes Mal gesagt, wir müssen unser Floß erweitern. Ja, irgendwas müssen wir dann schon langsam noch mal tun. Ich hab eine kleine Idee gehabt. Eine Idee? Was war denn? Bauen wir einen Doppeldecker? Denn, so ungefähr. Den Bereich, was du jetzt da gebaut hast. Ja, den überdachen wir. Den überdachen wir und der Bereich kommt dann oben drauf. Dann haben wir da herunter Platz. Aber lassen wir dann die Halbwände fürs Gehege quasi, so Daumen? Weiß ich noch nicht. Oder hauen wir die, dabei lassen wir's. Wir überdachen jetzt das Ganze. Auf der Breite, also von da weg dann, eins breiter. Dass wir da den Durchgang haben da, weißt schon da. Und von da auf die Breite von vorn da, das warten wir mal. Jetzt machen wir mal nur die Breite da. So. Und die ziehen wir uns aber durch, bis da hinten. Okay. Schaffst du das? Ich weiß nicht. Ja, nicht. Ja, schauen wir mal. Brauchen einen Haufen Holz, denke ich mal. Und ein bisschen Palmi. Und ein bisschen Plastik. Und dann muss ich erst einmal da hinten dran bauen. Bitte. So, ich kann eigentlich wieder ein wenig Farbe drehen. Aber die brauchen wir bestimmt irgendwann. Warum trittst du die Farbe? Die kann doch auch nichts für. Drehen. Mein Jung, drehen. Aber das dreht sich grad eh wirklich nicht wirklich. Oh, mein Magen knurrt. Hörst du die Geister? Kann ich die Fackel da einfach so bauen? Mit X. Schlau war ich noch nie. Das weiß ich leider. Das weiß ich leider. Warum funktioniert jetzt der Scheißdreck da net? Holzdach. Nee. Das bauen wir. Schon Boden, oder? Holzboden. Boden. Und die wirft wahrscheinlich das ganze Blumenzeug weg. Ja, is eh klar. Mei Leit. Mei Leit, regt's mich auf. Okay, da brauchen wir wieder sicher die Ständer. Okay, das dreht sich nimmer. Unser Farbmühle is kaputt gegangen. Manni! Oh nein. Ja. Du Granat! Was war denn das jetzt? Da is einmal ein Gehege gestanden, also ein Ding gestanden. Naja. Hast du das abgebaut? Ich wollt Fackel da im Eck abbauen. Und was bau ich an? Ah! Genau. Ich brauch wieder Palmsamen. Palmsamen. Wir haben eine ziemlich raue See aktuell. In der Folge wird nix gebaut, das ist schon klar. Ah, jetzt weiß ich das auch. Jetzt zum Scheißen, oder? Wir müssen Motoren bauen. Ja. Weil sonst kommen wir nimmer voran. Ah. Und für Motoren brauchen wir Leiterplatten. Leiterplatten? Ja. Seile. Wie viel Plattformen haben wir denn? Mehr als 100? Ich fürchte, ja. Okay. Ich hab's befürchtet. Ich fürchte, ja. Also brauchen wir wahrscheinlich dann zwei, oder wie geht das? Pro 100 Dinger brauchst zwei, soweit ich das im Kopf hab. Ah, shit. Na, shit, here we go again. Ich hab zwei Motoren. Oida! Ha? Ist das ein Oschi-Teil? Da! Also die Halbe, die können schon mal weg. Oh. Ah, da kann man hier bauen. Ja, die Halbe, die müssen weg. Die Baum müssen weg. Die Baum und da hinten dran. Oder wir bauen hinten noch aus und wir bauen den Motor. Obwohl, der Motor gehört eigentlich mittig, gell, so designtechnisch. Na, da so hinten. Da dran. Da. Weißt schon, die Baum da weg, die brauchen wir eh aktuell nicht. Warte mal, es gegangen da weh. Wie meinst? Das geht sogar. Jetzt hab ich kein Speer nimmer. Guckst du? Hallo, Speer. Da. Seil und Bolzen. Bolzen haben wir auch noch. Was? Oida! Das geht so. Ja, wir müssen die dann weiter hinten verschieben. Das, ja. Ja. Aber dabei, solang sie noch wachsen. Genau, die bauen wir dann und dann tun wir's weg dabei. Bauen wir hinten noch ein wenig dran. Ja, so ungefähr. Aha, okay. Du machst da schon schönen Ausbau. Bin dabei. Das ist toll. Baust du vielleicht, also. Was denn? Nix, passt schon. Kann ich grad nicht. Ja, ich wollt eigentlich sagen, baust du vielleicht den zweiten Motor auch noch ein, aber. Aha, ist schon. Wir brauchen doch Holz ohne Ende. Für was? Zum Heizen für die Teile? Ja. Oh, das wird interessant. Brauchen wir Fangnetze. Für was mehr Fangnetze? Unser Floß ist zu klar für mehr Fangnetze. Mir decken den ganzen Bereich an. Oh, jetzt geht's da hin. Spürst du den Wind? Aber anders da. Brauchen keinen Wind mehr. Jetzt geht auch meine Farbmühle. Es ergibt alles einen Sinn. Jesus. Jesus Christ. Ich hab kein Holz mehr. Wie schnell fahren wir denn, du? 13. 1000 Kilometer, mir haben gleich kein Holz mehr. Okay. Wie? Ja. Paar Stacks haben wir noch, aber dann is Ja, so schnell brauch. Jetzt haben's a Plank gebraucht, ungefähr. Ja gut, weil's halt du da oben jetzt da ausbaust. Weißt, was mir absolut net gefällt? Die Zwischenstreben da. Aber ohne geht's net. Ich kann's aber net ohne bauen, das geht net. Mir gefällt's auch net. Ich hab's versucht, dass es ein wenig so symmetrisch, also, weißt schon, in einem Muster sitzt. Wie da, zwei außen, zwei innen, zwei außen, zwei innen. Es geht aber auch net für anders. Das ist das Problem. Was war? Na gut, das is einfach scheiße, du. Ja. Der Grill bekommt Holz. Jetzt auch einen neuen Platz. Weißt du, was jetzt ganz gut is? Unsere vorderen Fangnetze. Die sind grad brutal, glaub ich, ja. Mir brauchen die da eigentlich fast gar nimmer. Jein, loss stehen, weil was von der Seite kommt, kommt von der Seite. Ja, dabei lassen wir's eh stehen. Wie für den Seegang da. Manuel, da vorne ist so eine Insel, schicki, schicki. Wir haben jetzt, seitdem ich das letzte Mal nachgeschaut hab, 200 Meter gefahren. Das geht aber eh ganz gut, okay, klar. Ja, ich glaub, da kommen wir schon irgendwie draus. Ich möcht zwar dann auf die Insel voraus, möcht ich zusteuern, wenn das geht. Ja. Weil das ist das Schiff weit weg. So. Ist da ein neuer Platz? Nicht davor fahren! Du hast mich fast eingeholt. Ja, das ist ja gut. Ja, die Dinger, die gängen schon. Aber wie Sau. Die tauen einem schon an, so. Ich mag das Ding da mitnehmen, das Fass. Ein Fass ohne Boden! Oder ist direkt die Insel voraus, wir können ja nicht drüben anschalten. Da ist ja so ein Hebel dran, vorn oder hinten. Ah, abstellen, hast schon gesehen. Oh, der taut einem da an, auf hier. Das ist der Wahnsinn. Alter, ich geb nicht nach, ey. Soll ich anschalten? Ja! Ich komm nicht hinterher! Manuel, Manuel, wo bist du? Ah, ich bin da. Oh, leck mir am Musch. Ah, Afterloader. Da. Geht schon wieder. Geht schon wieder. Ja, so viel brauchen die jetzt auch wieder nicht. Wie schaut denn jetzt mit denen aus? Ist jetzt der schon durch? Ja, auf der Insel haben wir gleich. Das ist krass. Ah, 1200 Meter circa. Endlich werden wir ein wenig moderner. Das war so. Die Zukunft schreit. Aber sowas von. Ich muss aufschauen, dass wir nicht dran vorbeifahren. Oh, setz mal einen Anker und schalt da. Uiuiui, der Anker überschlägt sich grad. Ja. Ich brauch noch eine Axt. Geh noch geschwind ein wenig fischen. So. Drum jetzt gekriegt. Was? Also aktuell haben wir ja mehr als genug Ressourcen. Ja, schon noch. Ist jetzt noch nix dramatisch wenig. Na, aktuell noch nicht. Kann aber noch kommen. Also, ich glaub, da wir einen Holzmangel kriegen. In Real Life haben wir ja schon den Holzmangel aktuell. Ja, ist doch so. Ha, der Hai beißt. Ich geh mal auf die Insel selber hin. Affe. Ja, mach das. Tu noch schnell ein wenig etwas loswerden. Oder muss ich später noch weiterbauen? Das sind ja Melonen. Ganz dicke Melonen. Deswegen glaub ich, mir wären aber aa gar net so schlecht dran, wenn ma, hoppla, wenn ma mehr so Palmenstationen bauen, dann vielleicht noch eine, zwei. Weißt du, was ich mein? Kann sein, keine Ahnung. Ich kann die Blumen nimmer raufnehmen. Brauchst du keine Blumen? Wo is er denn? Wer denn? Haben wir jetzt alles von der Insel? Ja, von der Insel schon. Gut, dann leer ich einmal mein Inventar aus. So. Und dann gehen wir noch nach unten, hätt ich gesagt. Ja. Mal schnell was nachbauen. Weil der hat schon wieder kaputt. Sackgesicht. Ja, das tut er andauernd. Er kann's auch net lassen. Kann's auch net lassen. Planke unterbringen. Also Essensprobleme haben wir definitiv net. Ah. So, ich bau mir gleich noch einen neuen Haken. So. Hai. Hai is er wieder da. Der Mister Grey. Mister Grey. He's got Ey, der hat grad einen Drift-Angriff gemacht. Ja, der hat ein wenig buggy, ist mir schon aufgefallen. Ja, ja. Grad noch einen Speer. Der hat ein bisschen zu viel gesoffen, du. Ins Gewehr. Speer, Speer, Speer. Wir wollen ins Gewehr. Bolzen brauchen wir, die Metallbarre. Dann kann ich mir einen machen. Metallbarre, Bolze. Na komm, komm. Wo is er denn, der Sackgesicht? Komm her, Meister. Hoppen, du darfst ihn klauen. Was hat mir jetzt zum Beispiel Du brauchst Errungenschaft freigeschaltet. Expert Survivor. Du brauchst den noch öfters. Du, du, du. Alles wird gut, mein Jung. Luft holen und wieder runter. Wieder runter. Manuel! Material. Material. Hast du ihn Hai schon geplündert? Ja. Passt. Weil er noch da liegt, aber das tust du absichtlich. Ja, genau, weil ich einen Hai nicht brauch. Erstens das und zweitens. Dann respawnt er 2 Minuten langsamer. Genau. Hab ich so das Gefühl, ich weiß nicht, ob's wirklich stimmt. Verdonnert's mich nicht, wenn's nicht so ist. Das Gefühl hab ich ja, also nur mal so am Rande. Ja, ich glaub, das Gräber haben wir alles so hübsch. Jetzt schau ich noch kurz auf die Rückseite der Insel. Da geht's noch weiter. Aber da ist noch so einiges. Schrott und so. Sand und so was, weiß ich nicht, ob wir das noch brauchen. Aktuell tät ich eher sagen, nicht unbedingt, aber ich weiß halt nicht. Kisten hab ich auch gefunden. Passt. Was da ist, ist da. Ein bissel was haben wir ja noch. Also, wir sterben ja jetzt noch nicht an drauf. Nee. Aktuell brauchen wir's nicht. Wir haben noch ein wenig was auf Reserve. Reserve. Ich verbau grad noch ein wenig Holz. Du verbaust da Holz? Ja. Wie? Lass mich nur allein fischen da. Ach so, ja, ja. Danke! Ist sowieso. Ist schon recht, ich bin eh gleich fertig. Und dann ist auch wieder vorbei für heute, ne? Das geht aber so schnell, das ist der Wahnsinn. Brutal. Aber ich glaub, in der Zwischenzeit werden wir mir ein wenig so, wie soll ich denn sagen? Besorgungen erledigen. Besorgungen erledigen, Richtung Ziel fahren und dann, wenn wir wieder so weit haben, dann sehen wir uns wieder. Ja, Mann. Genau. Gut, also ich hab fertig gefischt. Wir können den Anker lösen und die Motoren starten und Richtung Ziel fahren. Ich mach grad noch Thumbnail-Time. Okay, Kinder. Ich wünsche euch einen wunderschönen Restmontag. Solange wie er noch ist. Und ansonsten sehen wir uns im nächsten Projekt wieder, der Motor start. Und damit sag ich Arrivederci, ciao, bis zum nächsten Mal. Liken, hypen nicht vergessen und Tschüssikowski. So, der Kurs muss kontrolliert werden und damit der passt. Tschüssikowski.